Hoi zusammen! Seit gestern Freitag werden Bobby und Molly, also der Bobby Brown zum genau sein, und Molly, unsere beiden Chefs, werden vermisst. Sie sind gestern am 19. 19. Mai, haben sie da den Hag, wo so super eingehängt ist, haben sie es von sich selber rausgenommen, ausgesteckt und auf den Weg gelegt. Die sind dann ausgebüxt und dann den Weg nachgelaufen. Trotz dem ganzen Weit und Grüne, das haben sie alles ignoriert. Und die ganz weit und sonst ihr normales Verhalten ignoriert und sind den ganzen Weg gelaufen. Die folgenden Weg, ohne Pause zu machen, direkt. What kind of crazy are you? Haben sie da aufgemacht gegen innen, sind über die Brücke weiter den Weg entlang gelaufen. Bei der Abzweigung sind wir ganz sicher, sie sind nicht drauf, nämlich sie sind drauf. Everybody's crazy, just a little crazy. Nobody is normal. Die Hufenabdrücke sind ganz leicht zu erkennen im viel abgelaufenen Weg. Auch ganz leicht kann man die Schafe ihre Hufen erkennen. Für die Schufabdrücke. What kind of crazy are you? Everybody's crazy, just a little crazy. Eindrücklicherweise haben sie es geschafft, das Tor aufzumachen, wo man einfach so mit Drucken nicht schafft, wo man wirklich muss ein bisschen Gas geben muss. Haben sie geschafft, es aufzumachen und wieder zuzumachen. Now you know you're crazy. Well, what Und sind dann weitergelaufen. You gonna do? Jetzt haben ihre Reiseprovianten, die sie mitgenommen haben, angefangen Platz zu brauchen. Und der Bobby hat zum ersten Mal geschissen auf dem Weg. Oder hat einfach wieder mal müssen schiessen auf dem Weg. Ganz klar, am Bobby seine Kacke. Weitergelaufen sind sie auf jeden Fall, weil die Weide da ist natürlich nicht spannend für Chef. So grün und farbig ist natürlich nichts für ein Schaf. Dann haben sie müssen weiterlaufen, dann dürfen weiterlaufen oder dann wollen weiterlaufen. Da oder ab. What you gonna do? What you gonna Molly hat dann auch mal müssen gäckeln. Do? What you gonna do? Ganz bisschen. What kind of crazy are Das ist die Molly, wie Molly macht noch kleine Bämbeli. Aber weiter ist dann gegangen. Nicht lange aufhalten lassen. Der Weg ist nämlich das Ziel. you? Da natürlich auch kein Grund zum Stehen bleiben What für kind ein of Schaf. crazy are you? All das grüne Gras. Vor allem, wenn du auf einer Mission bist. Bobby schon langsam ein bisschen nervös und fängt an mehr und mehr schiessen. Die Freiheit ist näher. Molly muss sich wieder mal befreien, entlichten. Bobby wird schon wirklich nervös und schießt nochmal schiessen, weil er merkt, ah, die Freiheit, sie ist bald da. Oder vielleicht sind es auch noch die Ferien, keine Ahnung. Aber auf jeden Fall, gerade mal einen Schiss müssen ablassen. You could get Molly wieder nervös. Oder einfach, ja, Molly wieder. wonky. Vermutlich haben sie ihre Röstli-Kollegen Ciao gesagt. Auf dem Weg. Sind weiter marschiert. Wir vermuten, das Taxi hat gewartet, weil auch die Weide mit dem langen Gras und viel verschiedene Kraut hat überhaupt kein Interesse geweckt bei diesen beiden Schafen. Die sind da weiter. Der Bobby befreit sich noch das letzte Mal. Und ja, wir gehen davon aus, wir vermuten, dass sie da ins Taxi eingestiegen sind und ab in die Ferien gegangen sind. Weil ab da sind überhaupt keine Spuren mehr von Bobby und Molly. Und ja, ein Ziel haben sie sicher gehabt, weil auch die Weide haben sie in Ruhe gelassen. Gar nicht haben sie gegessen. Aber wisst ihr was? Wir vermissen unseren Bobby und wir vermissen unseren Molly. Und wir würden gerne wissen, was wir machen können, dass sie retour kommen. Bobby und Molly, schöne Ferien. Hoffentlich geht's euch gut und kommt bald wieder heim. Ihr werdet vermisst. Well, if you've got odd behavior, then do yourself a favor. Just love your crazy flavor. Let Aber ich muss sagen, hure gut haben die das gemacht. All die Verlockungen von all diesen Weiden zu widerstehen, die Türen aufzumachen und auch den Haag aufzumachen. Schade, haben sie es nicht wieder eingehängt. Aber gut haben sie es gemacht. Bis später, Molly. Bis später, Bobby. Schön, sind ihr bei uns gewesen. Und wir würden eben, wie gesagt, uns freuen, wenn ihr wieder kommt. Im tiefsten Herzen. Und sonst alles Gute. What kind of crazy are you?